l'orgoglio di questo mentecato. Quando giova un raggiro, il colpo è fatto. Ein Staatsopernsänger zurück in Salzburg beim Streaming-Konzert So klingt Salzburg. Wie kam es dazu? Ja, es ist ja die Zeit der spontanen Ideen und Einfälle und ich habe mich unglaublich gefreut, als der Sigvald Bütow mich angerufen hat und gefragt hat, ob ich Teil dieses wunderschönen Projekts sein möchte. Gerade davor ist ein Absag aus Italien gekommen und ich war frei. Und ich habe gesagt, natürlich. Also es ist bei mir sowieso so, wenn Salzburg ruft, dann setze ich mich meistens sofort ins Auto und vorher. Mann und Weib und Weib und Mann reichen. Also es war eine frohe Überraschung für mich, dieses Konzert. Ich hatte vielleicht nicht so viel Zeit für Vorbereitung, aber ich habe diese Arie davor gesungen. Und dann habe ich auch in Stunden mit meiner Professorin Barbara Bonney und meiner fantastischen Pianistin Gaiva Banzenet diese Arien gearbeitet. Also Streaming grundsätzlich ist ja eine ambivalente Angelegenheit. Wir sind alle froh, dass wir es machen können. Es gibt jetzt immer die Diskussion, auf der einen Seite darf man oder soll man so viel gestreamte Konzerte kostenlos zur Verfügung stellen, was bedeutet natürlich auch, dass für die Künstler, wo kommt deren Einkommen her, wenn es kein zahlendes Publikum gibt. Auf der anderen Seite ist eben die Erfahrung im Augenblick noch, dass sich Streaming-Konzerte auch nicht ohne weiteres verkaufen, weil es natürlich andere Plattformen gibt, wo ein unglaublicher Fundus an Musik kostenlos zur Verfügung steht. Und da sozusagen eine gute Mischung und den richtigen Spagat zu finden, ist, glaube ich, die Herausforderung. Und den haben wir hier gefunden, weil wir einfach ganz klar gesagt haben, wir machen etwas in erster Linie regional, nämlich für unser Publikum hier in Salzburg. Und deshalb waren die Salzburger Nachrichten unser idealer Partner, weil es natürlich auch die Zeitung für die Leser in Salzburg und dem Salzburger Bundesland sind, mit überregionaler Ausstrahlung, die wir auch haben, über die wir auch alle sehr dankbar sind, weil wir natürlich auch hoffen, dass es über Salzburg hinausträgt. Aber in erster Linie ging es darum, als Mozarteum-Orchester, als das Orchester von Stadt und Land Salzburg für Salzburg und das Publikum hier in der Region was zu machen.